Seemanns Gedanken übers Ersaufen Ich sterbe, du stirbst, er stirbt Viel schlimmer ist, wenn ein volles Fass verdirbt Aber auch wir wollen erst ausgetrunken sein Besauft euch bei Zeiten Alle Flüssigkeiten finden sich wieder ins Meer hinein Wo wir den Schwämmen gleich sind Wo uns nichts gebricht, weil wir weich sind Und wenn man in eine Leiche sticht Sie fühlt es nicht Wird mich nie mehr acht Glasen wecken Will ich gerne den Fischen wie Hackfleisch mit Rührei schmecken Weil das mit Sinn so geschieht Denn die haben gewiss nicht vergessen Wie viel Schollen wir in uns hineingefressen Nur bei den Würmern im Sarge ist ein Unterschied Wenn uns der Haifisch beim Wickel kriegt Das müsste mal einer malen Was da wohl unten alles so beisammen liegt Zerbrochene Schiffe, Krebse und Apfelsinenschalen Frisch ersoffen also und nicht gejammert Weiß man was Offenbar Aber sonst habe ich noch keinen gesprochen Der richtig ersoffen war